Die Lackiererei Rieder ist Ihr Meisterbetrieb für Fahrzeuglackierung und mehr in Hollenstedt bei Hamburg. Unser Leistungsspektrum reicht von der Lackierung kompletter Fahrzeuge und der Ausbesserung von Unfallschäden über die Lackierung von Kleinteilen bis zum Spot-Repair kleiner Lackschäden. Dabei arbeiten wir mit größter Sorgfalt, damit Sie genauso strahlen können wie Ihr Auto. Rufen Sie uns für mehr Informationen an oder besuchen Sie unsere Internetseite.